In der kommenden Nacht klar oder leicht bewölkt und trocken, Tiefstwerte 14 bis 10 Grad. Am Freitag überwiegend sonnig, später auch ein paar Quellwolken, dabei weiterhin meist niederschlagsfrei, bei sehr warmen bis heißen 29 bis 33 Grad. Am Samstag und Sonntag neben längeren sonnigen Abschnitten im Tagesverlauf jeweils teils dunkle Quellwolken und örtlich Gewitterschauer, dazu aber weiter heiß und sehr schwül.